Hast niemals eine Tuchmaske von Mickey Maus. Mano, ich habe wirklich keine von Mickey Maus. Aber dafür habe ich eine von Minnie Maus. Ich weiß nicht, ob das zählt, aber ich habe noch ein Minnie Maus Haarband. Das ist eine Tuchmaske. Ich finde mich süß. Oha, wir könnten einfach Zwillinge sein. Mickey Maus Pulley, du hast gewonnen, ich folge dir.